Resthölzer hier, die habe ich jetzt schon seit mehreren Jahren bei mir im Lager rumliegen. Und da werden wir heute was Cooles draus bauen. Das sind so Restholzstücke Maserpappel und die sind natürlich zu schade, um die wegzuschmeißen. Aber irgendwann kann man ja alles mal gebrauchen und es ist heute genau das richtige Projekt dafür. Jetzt hobeln wir uns das Holz erstmal auf die benötigte Stärke runter. Das wird halt wieder mal ein etwas aufwendigeres Projekt. Eine Kombination aus Holz, Epoxidharz und Beton. Da habe ich mir was Cooles einfallen lassen und da habe ich wieder mal richtig Bock drauf. Ich habe schon länger nicht mehr mit Epoxidharz gearbeitet und da kann ich euch heute sogar ein neues Produkt vorstellen, was die meisten von euch so wahrscheinlich noch nicht kennen werden, aber dazu kommen wir dann nachher. Also ich weiß ja nicht, wie eure Meinung dazu ist. Ich persönlich finde Pappelholz ziemlich cool. Von der Maserung und der Farbe her können da wenige Hölzer mithalten, aber ich verarbeite es trotzdem nicht gern, weil ich hasse diesen Geruch von dem Holz. Also wenn man das sägt oder fräst, dieser Staub, der stinkt widerlich. Ich kenne kein anderes Holz, was so ekelhaft riecht. Kennt ihr da irgendwas oder sagt ihr auch, Pappel ist mit Abstand das Übelste? Extrem weich ist es übrigens auch noch, hat oft faulige Stellen, die man entfernen muss. Also ein Möbelholz ist es jetzt nicht wirklich, aber die Maserung und insbesondere auch diese Wucherungen an der Rinde, ich weiß nicht, was es ist. Also bei der Maserpappel, das ist wirklich einzigartig und macht es damit auch wieder interessant. Dass Epoxidharzprojekte später auch was aussehen, ist es immer extrem wichtig, dass man das Holz möglichst harmonisch anordnet. Also da gibt es ja jetzt wieder zig Möglichkeiten, was man machen kann. Aber die Optik muss einfach passen. Also, wie mache ich das jetzt? Also ich denke, so sieht es schon mal ganz gut aus. Hier wird nachher dann das Epoxidharz gegossen, weil dann kann ich mir nämlich jetzt hier schon mal die Bretter grob auf die richtige Länge schneiden. Fehlt mir noch das letzte Teil. So. Ich denke, das schaut ganz gut aus. So können wir es lassen. Bevor es weitergeht, müssen wir jetzt auf der Oberfläche noch ein paar Astlöcher und so Risse ausbessern. Ist nicht viel, aber ja, muss halt gemacht werden. Und dafür verwendet man am besten so schwarzes Astfüllerfilament mit der Heißklebepistole. Da sind wir ruckzuck fertig. Das habe ich euch ja kürzlich erst gezeigt. Das ist eine ziemlich einfache und vor allem auch schnelle Möglichkeit, solche Fehlstellen auszubessern. Und natürlich könnte man auch Epoxidharz nehmen, aber da muss man dann meistens zweimal gießen, weil das Harz nämlich im ersten Gießgang durch das Holz aufgenommen wird und dann bildet sich so eine Delle. Ja, so geht es deutlich schneller. Danach werden die Überstände dann noch grob abgeschliffen und gut ist es. Weiter geht's. So, letzter Arbeitsschritt für heute, dann ist Feierabend. Ich werde jetzt auf die Oberfläche schon mal eine Schicht Epoxidharz auftragen. Zum einen, dass das Pappelholz ein bisschen stabilisiert wird, weil es ist wirklich extrem weich und dadurch wird es dann belastbarer. Und zum anderen, dass später keine Luft mehr aus dem Holz entweichen kann. Wenn das Holz versiegelt ist, kommt keine Luft mehr raus, dann haben wir später beim Gießen dann auch keine Probleme mit irgendwelchen Lufteinschlüssen und Luftblasen. So, dann geht es auch schon weiter. Jetzt wird gegossen. Die Gießform habe ich mir schon mal vorbereitet, ist keine große Sache. Habe ich ganz normale beschichtete Spanplatten verwendet, die ganzen Oberfläche mit Trennklebeband abgeklebt. Also da muss man auf jeden Fall was machen. Die puren Spanplatten könnt ihr nicht verwenden, weil da haftet euch das Epoxidharz an und dann kriegt ihr das nicht mehr auseinander. Ja, ist keine große Sache. Und dann passen wir unsere Teile jetzt mal hier ein. Zum Gießen kann ich heute mal ein brandneues Produkt von der Firma Epoxid 1 verwenden. Und zwar das da hier. Das ist das erste Epoxidharz auf Biobasis auf dem Markt und besteht zu 80% aus nachwachsenden Rohstoffen. Da sind nicht irgendwelche Zuschläge gemeint, sondern die Hauptbestandteile. Zu 80%. Schon ganz ordentliche Leistung, würde ich sagen. Und aus meiner Sicht eine echte Revolution auf dem Epoxidharzmarkt und macht das Ganze natürlich auch ein bisschen nachhaltiger. Laut Firma stecken da 2 Jahre intensive Forschungsarbeit drin und da bin ich echt mal gespannt, wie so die Verarbeitungseigenschaften sind, ob man einen Unterschied merkt. Und ich bin mir auch sicher, dass ihr es noch nicht kennt, weil ich bin nämlich einer der Ersten, der es testen dürft. So, ich bin gespannt. Wenn man das Wort Bio hört, da denkt man zunächst mal, dass man wahrscheinlich irgendwelche Einbußen hat, sei es bei der Verarbeitung oder bei der Qualität. Aber das ist laut Epoxid 1 nicht der Fall. Ganz im Gegenteil, die Firma hat mitgeteilt, dass man die Produkteigenschaften sogar noch verbessern konnte. Also die Bio-Variante konnte nochmal in der Härte, in der Klarheit und in der UV-Beständigkeit gesteigert werden. Ja, das hört sich doch auch schon mal sehr positiv an. Die Bio-Variante gibt es übrigens bei beiden Gießharzsystemen von Epoxid 1, also beim Art und beim Allrounder. Die kennt ihr ja schon, die unterscheiden sich eigentlich lediglich in der maximalen Gießhöhe.
Und was ich persönlich auch noch sehr spannend finde, ist, dass die Firma angekündigt hat, dass es nicht bei dem Anteil von 80% bleiben soll, sondern dass man den Bio-Anteil in Zukunft noch deutlich erhöhen will. Ja, da bin ich mal gespannt, was da noch so alles kommt. Aber jetzt werden wir das Harz erstmal testen, ob es auch hält, was es verspricht. Gleich wissen wir mehr. Was mich übrigens auch mal interessieren wird, wie ihr beim Thema Epoxidharz und auch bei eurem Hobby zum Thema Nachhaltigkeit steht. Interessiert euch das oder sagt ihr, naja, das ist mir eigentlich eher egal? Während das Epoxidharz aushärtet, machen wir schon mal mit dem Sockel weiter. Da habe ich mir auch was Besonderes einfallen lassen. Ich habe mir hier schon mal gebaut, wie ihr sehen könnt. Mein Sockel soll nachher genau so aussehen, nur aus Beton. Und da habe ich mir hier schon mal die Form aus günstigem MDF gebaut. Ich habe mir auf der Tischkreissäge die entsprechenden Winkel zurechtgeschnitten, die Aussparung schon mal vorgesehen. Und dann habe ich auf die Oberfläche noch ein Wachs aufgetragen, dass das Ganze schön glatt ist und dass man es nachher dann wieder ausschalen kann. Ja, und das werden wir jetzt hier als Negativform bauen. Die Schalungsform habe ich mir dafür auch schon vorbereitet und da legen wir unseren Sockel jetzt einfach rein. Ein bisschen ausrichten und dann können wir schon mit dem Silikon loslegen. Für die Negativform verwende ich das Abformsilikon von Epoxid 1. Das habe ich in der Vergangenheit auch schon öfters verwendet. Das ist qualitativ sehr hochwertig. Also da habe ich noch nie Probleme gehabt, dass mir da irgendwelche Silikonformen gerissen sind. Die beiden Komponenten von dem Silikon werden 1:1 miteinander vermischt. Danach rührt man alles gut durch, bis man eine gleichmäßig blaue Mischung hat, ohne irgendwelche weißen Schlieren. Füllt es nochmal um und dann kann man schon mit dem Gießen anfangen. Das Silikon entlüftet sich genauso wie das Epoxidharz selbst. Da braucht man nicht nachzuhelfen, man muss nur warten, bis es ausgehärtet ist. Und es geht bei dem Silikon auch sehr schnell. Das Epoxidharz ist mittlerweile auch ausgehärtet. Können wir weitermachen. Das habe ich drinnen gelagert gehabt, weil es in meiner Werkstatt aktuell zu kühl ist. Da hält es nicht richtig aus. So, die Oberfläche, die sieht auf jeden Fall schon mal gut aus. Gewohnt bei Epoxid 1 ein glasklares und blasenfreies Ergebnis. Also ich bin echt zufrieden. Bisher merke ich noch überhaupt keinen Unterschied zwischen dem Bioharz und dem normalen Harz. Einen kleinen Lufteinschluss habe ich hier, aber es liegt daran, da habe ich ein bisschen unsauber wahrscheinlich versiegelt. Das ist aus dem Holz ausgetreten. Naja, also sieht doch ganz gut aus. Das wird man nachher sowieso nicht sehen, weil die Oberfläche nicht auf Hochglanz geschliffen wird. Ich werde die so leicht milchig lassen, dass dann das Licht im Hintergrund besser zur Geltung kommt. Aber das werden wir dann nachher gleich sehen. Dass ihr auch wisst, was ich meine. Ich habe geplant, den Messerblock von hinten mit LEDs zu beleuchten und das Licht wird dann quasi durch das Epoxidharz durchscheinen. Und da finde ich es persönlich schöner, wenn das ein wenig so milchig ist und nicht komplett geil durchleuchtet. Und dadurch kann man dann den Messerblock auch als indirekte Beleuchtung in der Küche verwenden. Finde ich ganz cool, die Idee. Den Messerblock habe ich mir dann noch auf die richtigen Maße zugeschnitten und dann habe ich die Kanten noch sauber abgerundet mit der Oberfräse und dann ja, geschliffen. Also wie ihr seht, muss man die Unterseite schleifen, weil unten noch die Abdrücke von dem Klebeband zu sehen sind. Ich habe das Ganze dann angefangen von 120 bis auf 600 runtergeschliffen und danach war die Oberfläche dann tipptopp. Jo, so sieht mein Messerboard jetzt mal aus. Wie gesagt, sauber bis 600 runtergeschliffen, dass das Glas noch milchig ist. Aber dafür, dass wir das Messer anbringen können, brauchen wir noch irgendwie eine Befestigung. Die will ich unsichtbar machen und deswegen werde ich da mit Magneten arbeiten. Dafür habe ich mir hier solche extra starken Magneten besorgt und die müssen wir jetzt irgendwie an Bord anbringen. Von den Magneten habe ich jetzt schon mal die Haftkraft getestet. Ein halber Zentimeter Holz hält. Und in den Abständen hier werde ich es jetzt mal auf der Rückseite anbringen. Ich denke, das sollte funktionieren. Beim Bohren muss man ziemlich vorsichtig vorgehen, weil sonst die Gefahr besteht, dass man durchs Holz durchbohrt. Es sind ja nur ein paar Millimeter an Holz, die da stehen bleiben. Da muss man ziemlich tief bohren, weil sonst die Haftkraft von dem Magnet nicht ausreicht. Ja, nachdem wir die Löcher gebohrt haben, müssen wir die Magneten jetzt nur noch befestigen. Die werde ich einfach in die Löcher kleben. Das hält. Wir kriegen ja keine Belastungen ab. Nach 8 Stunden ist das Abformsilikon schon ausgehärtet. Das geht ratzfatz. Können wir gleich weitermachen. Da bin ich schon mal gespannt, wie es aussieht, ob es was geworden ist. Also, ich gehe davon aus, dass es was geworden ist. Ich habe in den letzten Jahren schon mehrfach mit Abformsilikon gearbeitet und ich muss sagen, naja, bei der Verarbeitung, da habe ich eigentlich noch nie Probleme gehabt. Da ist noch nie was schief gegangen. Das ist fast nahensicher oder zumindest gibt es nicht viel, was man verkehrt machen kann. Ja. Ich habe mit Sicherheit schon gefragt, warum ich jetzt hier beim Schalungsbau so einen Aufwand betreibe. Ganz einfach. Erstens probiere ich gerne neue Sachen aus. Zweitens werde ich die Form wahrscheinlich wiederverwenden, wenn das Projekt gut wird. Und drittens kann ich euch dadurch auch zeigen, wie man gewisse Sachen machen kann. Die Betonung liegt hier übrigens auf Sachen machen kann, weil es gibt ja viele Möglichkeiten, sowas umzusetzen. Also ihr seht sie, die Form, die ist richtig gut geworden.
Und da kommt jetzt auch gleich unser Beton rein. Als Stütze verwendet man da einfach wieder die äußere Form von der Schalung. Ja, schon fertig. Oh Mann, das war haarscharf. Ich habe mir gerade die Schalungsform nochmal angeschaut und ich bin so nah an einem katastrophalen Leichtsinnsfehler vorbeigeschrammt. Aber das Gute ist, er lässt sich noch korrigieren. Schaut mal her. Und zwar habe ich hier eine Aussparung gelassen, wo ich später was einsetzen will. Und jetzt schaut mal her, wenn ich das jetzt gegossen hätte, was wäre dann passiert? Also das wäre keine Aussparung geworden, sondern Überstand. Und ja, das muss ich jetzt noch ausbessern. Da werde ich 2 von diesen Teilen übereinander kleben und dann passt's. Und so sieht es dann im ausgebesserten, also richtigen Zustand aus. Also ich weiß auch nicht, sobald es ins Dreidimensionale geht, da habe ich irgendwie manchmal Denkaussetzer. Geht es euch auch so oder bin ich da der Einzige? Naja, zum Glück habe ich es noch rechtzeitig gemerkt, weil das wäre ärgerlich gewesen. Der Beton ist auch schon fertig angemischt. Da habe ich wieder unser schwarzes Farbpigment, Glasfasern und unser Fließmittel verwendet. Die Konsistenz ist richtig gut, dann können wir loslegen. Also ich muss sagen, mir fällt gerade auf, sowas habe ich bisher auch noch nicht gehabt, dass innerhalb eines Projekts 3-mal irgendwas gegossen wird. Erst Epoxidharz, dann das Abformsilikon und jetzt noch Beton. Okay, also ich verspreche es euch, das war es jetzt dann wirklich für das Projekt. Das ist ja abartig. Aber andererseits macht Gießen halt auch extrem viel Spaß und das weiß man erst, wenn man es mal selber gemacht hat. So, Endspurt. Letztes Mal noch ausschalen bei dem Projekt und dann sind wir fertig. Wird auch Zeit. Na also, da hätten wir ja unseren Sockel und der ist richtig gut geworden. Bin begeistert. Dann fehlen jetzt nur noch 2 Sachen. Das war zum einen mal mein Logo hier. Und dann brauchen wir natürlich auch noch die LED-Beleuchtung. Da habe ich mir schon mal vorbereitet aus einem LED-Strip und einer Aluschiene. Und die wird jetzt hier so eingeklebt. Fertig. Und wer hätte es gedacht, sie funktioniert sogar. Die Messer halten auch. Perfekto. Und so sieht das Ganze dann im Dunkeln aus, also das kann man durchaus als indirekte Beleuchtung verwenden. Mich würde jetzt auch mal interessieren, was ihr von dem Design haltet. Also ich sage, da macht es wieder mal die Kombi aus hellem Holz, dunklem Beton und Epoxidharz. Passt einfach, ist stimmig, aber da sind die Geschmäcker ja verschieden. Könnt mir gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das so seht. Damit wären wir heute auch schon wieder fertig. Das war jetzt das letzte Video in diesem Jahr. Jetzt ist erstmal Weihnachtspause. Ich wünsche euch alle frohe Weihnachten. Entspannt euch ein bisschen, einen guten Rutsch. Und dann sehen wir uns im nächsten Jahr zu neuen Videos, neuen Projekten. Ich habe wieder viel geplant und immer daran denken, auch mal was selber machen, mal was ausprobieren. Und ja, ihr wisst schon, wir sehen uns. Macht's gut. Ciao.